Jetzt bin ich gespannt, ob der Scheiß jetzt funktioniert. Ich druck da schon mal dumm wie ein Trottel auf diesen Hand-CD-Player, diesen tragbaren CD-Player, ne? Man sieht's, ja. Aber wenn du da 5 Minuten weniger gehst vom CD-Player, ja, und also die CD ist aus, ja, dann schaltet sich das total an, nämlich aus dem Grund, da ist die scheiß Bedienungsanleitung von durch diese EU-Schweine, diese EU-Schweine. Jetzt ist Hochsommer, ja, diese ganzen EU-Abgeordneten und die meisten davon mit einere Weiber sind jetzt in sauteure Urlaube, aber den Dreck bringen sie raus wegen Einsparungen, ja, Energiesparen. Die Umwelt ist ja nicht da. Sparsau-Dreckszettel hab ich da geschrieben. Hinweis. Lieber Kunde, entsprechend der Energiesparvorschriften kann sich das Gerät nach einer bestimmten Zeit automatisch ausschalten. Das habe ich jetzt bereits bemerkt, ja. Dies ist keine Fehlfunktion. Das Gerät kann wieder eingeschaltet werden. Siehe Bedienungsanleitung oder rufen Sie unsere Hotline. Die Hotline wird geschissen, auf die scheiß ich voll drauf. Ich hab dann dazu geschrieben: Vielen Dank, geh scheißen, du Energierotzensau aus der EU. Ich weiß. So, und jetzt probier ich's noch einmal. Schau, das seht, ich bin schon mal von Trick, wenn ich da hin und her druck, vom Radio auf CD abspielen, nix. Ausstecken. Wieder ausstecken, den Dreck. Ich könnt die ausstechen, ertränken oder erschlagen. Diese Sau von der EU, was das, ja, der durchgesetzt hat. Bei den ganzen Elektronikkonzerne. Normalerweise müssen die ganzen Ingenieure dort, die Hand dran, die Arschloch-EU-Abgeordneten, die was das veranlasst haben. Diesen Scheiß, diesen wahnsinnigen Einfall, diesen vertrottelten Spareinfall. Ja? So, jetzt da bin ich schon ganz deppert durcheinander. So, ich muss ihn wieder anstecken. Ich muss ihn wieder anstecken. So, jetzt stecke ich wieder an, ja. Zum 100. Mal stecke ich heute schon an. Jetzt geht's, die Sau. Ich hab mir am Anfang gedacht, Husch, du Arschloch, kein Radio, ich will CD, ich will CD. So, wart. Jetzt muss ich schnell reagieren. Ja, CD ist drinnen. Gehen wir drauf. Jetzt fangt es wieder von vorn an. Nein, das hab ich ja schon gehört, das hab ich ja schon gehört. Stopp, viere, wo war ich denn jetzt da? Auf drei war ich. Eins, zwei, drei. Geht der Scheiß. Die muss dauernd gespült werden, dauernd muss gespült werden. Das scheiß CD-Gerät. Ja, es geht, okay. Du kannst nicht mehr aufs Häusl gehen, ja? Wenn die CD aus ist, Smart ist da, ja, dann ist sofort, gibt's keinen Strom, kein Leben, nix.